hast keine Wahl. Gott hat keine Wahl. Du hast keine Wahl. Du bist die Freiheit von der Wahl. Du bist von der Wahl befreit, weil es gibt nur dich als das, was du bist. Und das ist leider alles. Und da gibt es kein Erstes, was über ein Zweites entscheiden könnte. Da gibt es keinen einen, der wählen kann, was Zweites. Nein, denn es ist alles eins. Und da alles eins ist, gibt es nichts Zweites, was das Erste wählen könnte. Und auch kein Erstes, was ein Zweites oder ein Drittes für sich entscheiden kann. Nein, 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 nein. Du hast keine Wahl, du hast keine Wahl. Es gibt keine Wählenden, es gibt nichts zu wählen. Alles ist schon geschehen, alles ist schon entschieden. Also befolge das, was du nicht verändern kannst. Denn du kannst nichts anders machen als was ist. Denn es gibt dich nicht mal als ein relatives Objekt, das über irgendwas entscheiden könnte. Denn du bist leider alles, alles was ist. Das ist alles was ist. Kein Du, kein Ich, kein Mich und Du und Ich und Mir und Mich. Nur ein Traum. Bla, bla, ba, baum, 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 baum. Der Baum der Erkenntnis, den gibt es leider nicht. Es gibt nur den Stammbaum der Dummheit. So dumm zu sein und sich selbst zu suchen, nach Glück zu streben, Angst vor sich und anderen zu haben. Da kann keiner was dafür, weil sich niemand je dafür entschieden hat. Nein, niemand hat sich dafür entschieden, dumm zu sein, Angst zu empfinden, sich selbst suchen zu wollen, zu streben nach Glück und vor Erfüllung. Nein, das ist einfach ganz spontan ein ekstatisches Erlebnis vom Vermissen seiner selbst, sich selbst vermissen. Ja, was für ein Wahnsinn. La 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 la